Während Tschechien Transportflugzeuge einsetzt, um Landsleute aus dem Nahen Osten zu evakuieren, kann Österreich aktuell nicht selbst handeln. Die Herkules-Maschinen des Bundesheeres sind momentan nicht einsatzfähig. FPÖ-Generalsekretär Christian Hafenecker spricht von einem Skandal der Sonderklasse. 1000 Österreicher sitzen in der Krisenregion fest, während Verteidigungsministerin Claudia Tanner von der ÖVP und Außenministerin Beate Meindl-Reisinger von den NEOS auf ausländische Hilfe angewiesen sind. Hafenecker kritisiert zudem, dass die Regierung Milliarden in Projekte wie das NATO-Raketenschild Sky Shield investiere, während die eigenen Staatsbürger im Krisengebiet praktisch alleingelassen würden. Er nennt dies einen Vertrauensbruch und mahnt, dass die Fürsorgepflicht der Regierung gegenüber Österreichern im Ausland derzeit nicht erfüllt werde.